Moin, mein Name ist Toni von Originalräder und ich begrüße dich zu unserem Informationsvideo zu RDK-Sensoren und vor allem, wie du erkennst, ob du RDK-Sensoren benötigst für dein Fahrzeug. Das erklären wir dir gleich später. Vielleicht erstmal kurz vorab. Es gibt zwei Systeme und zwar ist es seit dem 1. November 2014 auch gesetzlich Pflicht, dass jedes Fahrzeug, was ausgeliefert wird, zumindest ein Reifendruckkontrollsystem hat. Da gibt es zu einem das aktive System, das direkte, über das wir dir gleich erzählen wollen, wie du erkennst, ob du eins hast, ob du diese Reifendrucksensoren benötigst oder nicht. Und es gibt das passive, indirekte System. Das indirekte System bezieht die Information zu dem Luftdruck in der Regel über den ABS-Sensor oder in Kombination mit der Traktionskontrolle. Dort werden verschiedene Daten ausgewertet, schwingt das Rad mehr, ist weniger Luftdruck und dann bekommst du Fahrzeuginformationssystem die Information Luftdruck prüfen oder nicht. Kommen wir zum aktiven System. Wie erkennst du, dass du ein aktives System hast und RDK-Sensoren benötigst? Ich habe dir mal welche mitgebracht und zwar gibt es ein paar äußerliche Merkmale. Zum einen, das sind jetzt hier mal zwei Beispiele. Da gibt es einmal das äußere Merkmal, dass es eine graue Ventilkappe gibt, ja, und das Ganze aus Alu ist. Ja. Und das Ganze gibt es aber auch als Gummiversion. Ne? Gummiversion ist mal hier, ist etwas länger als beispielsweise, und jetzt mal hier ein Beispiel, als ein normales Ventil. Das Ventil ist auch viel, viel härter mit RDK-Sensoren als das Ventil, das normale Gummiventil. Allerdings bedeutet ein Alu-Ventil nicht gleichzeitig unbedingt immer, wie ihr seht, dass das ein RDK-Sensor ist. Also bitte beachten. Ja? Das wären jetzt so mal die äußerlichen Anzeichen, ob du RDK-Sensoren brauchst oder nicht. Du kannst das Ganze natürlich auch mal in deinem Handbuch, in deinem Fahrzeughandbuch nachschlagen, ob du welche brauchst oder nicht. Oder du fragst einfach mal bei dem Händler nach mit deiner Fahrgestellnummer. Bekommst du mittlerweile alle möglichen Informationen raus. Dort weißt du ganz genau, mit was wurde dein Fahrzeug ausgeliefert und mit was eben halt nicht. Vielleicht mal so eine kleine Eselsbrücke, also wenn du einen Mercedes oder einen BMW hast, ab 1. November 2014 kannst du davon ausgehen, dass du ein aktives System hast, weil die meisten Fahrzeuge sind halt mit aktiven Systemen ausgestattet. Bei VW und Audi beispielsweise ist es umgekehrt. Dort sind gefühlt, ist jetzt wirklich gefühlt, also ohne Gewähr, 90 bis 95% aller Fahrzeuge, die ein Reifendrucksystem haben, passiv. Ja? Bei Audi zum Beispiel haben die RS-Modelle, RS7 oder RS6 oftmals direktes System. Der Rest hat in der Regel kein direktes System. Ja, ich hoffe, wir konnten dir mit dem Video ein paar Informationen geben, wie du schnellstmöglich rausbekommen kannst, ob du einen RDK-Sensor brauchst oder nicht. Wenn du Fragen dazu hast, kannst du uns auch gerne anrufen oder das Ganze unter dem Video kommentieren. Das war's von meiner Seite aus. Danke fürs Zuschauen. Haut rein.